Ich glaub nehm' ich auch. Zaubermann. Duelist Pirates auch wieder in unserem Server. Ähm, da komm' ich jetzt raus. Hier auf Demip ist ein bisschen scheiße bei den Augen zu starten. Ich wüsste, ich find' den Rookier 100 pro. Oh, war das Nachtelfen? Findet der dich eher? Na, ist eigentlich unentschieden. Perfekt. Der hat bessere Stealth, dafür hab' ich bessere Entdeckung. Keine Ahnung, soll ich den Mage openen? Oder du willst da rauskommen? Ja, lass mich rauskommen und dir ein Hot drücken. Warte, ich komm' hier raus. Und du willst, geh rein langsam. Ja. Bin ich nicht zu weit? Ne, ne, passt. Lass uns nicht da rumgehen, lass uns dann durch dahinter. Oh, der Dance schon. Trink auf dich? Lass uns auf mich. Loll. Ich denk' muss es nicht. Die Pris auf mir, Blumes tick' mich aus. Ja, ich glaub' Klock. Klaun im Match. Oh mein Gott. Oh mein Gott. Ich hasse mein Leben, Mann. Oh, der hat ein Voll-Dot auf sich. Oh, ich hab' mich voll gecountert. Fuck, fuck, fuck. Trouble. Ich schrink' es hier. Hast du noch was? Mhm. Das ist irgendwie... Er ist tot, doch. Er ist tot. Oh, kill ihn! Kill ihn, bitte! Er ist gewinnig. Oh, nein. Ich hasse mein Leben. Tote Auge. Ich sehe ihn nicht. Ich sehe ihn erst bei dir. Ich bin aber blank gecountert. Ich hab ihn rausgeholt. Ich hab ihn rausgeholt. Ich hab' keinen Trinket. Kein Trinket. Ich bin geblendet. Du musst Klocken, vanish, evasion. Er ist tot. Probable nicht. Muss noch was auf Rock machen? Dorn, Dorn, Alter. Fuck. Oh mein Gott. Was hätt' ich da machen können? Ich hätt' vielleicht den killen können, bevor der mich da stunnt. Ja. Ich hätt' den rocketen können. Mit meinen Handschuhen. Oh. Weiß ich nicht. Hatten wir das schonmal? Ich glaub' nicht, oder? Nein. Ich glaub' meiner technisch soll's das gewinnen. Double Dot. Und dann Double Hot. Wär doch nicht viel. Der hat ne Evo. Behalt deinen Dingen zu dir Evo auf. Meine erst, ne? Der klaut sich halt die Hot so. Ja, aber der geht oben so. Ich glaub' heute dich auch. Vielleicht nur mit dem Live-Bloom. Weil das... Der kann nur einen davon klauen, oder? Ich hab' einen Schwinkel dafür. Ich weiß' auch nicht. Ich weiß' auch nicht. Der wusste aber, ob du so machst. Der Hund. Das sieht so dumm aus, Alter. War'n dummes Duell. Nein. Aber du sollst das gewinnen. So wie das hier passiert gerade. Vielleicht denkt er sich auch einfach, ich hab' keinen Bock. Ich zieh's ja auch einfach durch hier. Oh. Oh. Boah. Einfach outplayed. Alter, wieder gegen der Silence. Counter in 7. Ist rausgegangen. Gar nicht, wie der DPS-Check hier am Anfang ist. Schon recht tig, glaub' ich. Resto-Sami. Ähm. Ist das Tank dann? Kreos. Ist das Kreos? Wir müssen einfach Resto gehen. Ich glaub' Resto ist ein richtiges Opfer. Naja. Naja, geh Opfer. Ready? Mhm. Glaub'n Paller drauf. Nee, hab'n gelockt. Glaub'n Paller drauf. Grounding. Glaub'n Paller drauf. Schock. Glaub'n Paller drauf. Oh shit, Alter. Drink it. Also, ich... Weiß nicht, ob der irgendwas anderes hat. Ähm... Mach. Der hat nix. Mach ruhig. Okay. Ich komm' halt nicht ran, ne? Das ist so... Das ist so zum Kotzen. Wie... Kann man denn sein? Glaub'n Paller drauf. Das ist krass. Der kann mich... Aber der hat verliert da relativ viel Mana. Ich weiss nicht wovon. Hab' Mist. Wir klauen. Hatsch auf mir. Nice. Gute Lauf weg. Ach... Der Frost-Schock. Mich gehettet. Reclon Paller... Reclon Paller. Klon Paller noch einmal. Der Schami will recken gehen. Oh shit. Hat's aufhalten? Ich trinke das hier. Ich try. Ah, hat mir das Dingens gegeben. Oh mein Gott Clown Parlor Voll willkommen Reclown Parlor Jetzt Reclown Parlor, sorry Reclown Parlor noch einmal To Bash Parlor To Root Parlor, wenn es was hilft Ne, Freedom Ah, Full Rotsch Clown Charmy maybe Wirst nicht bekommen Clown Charmy maybe Nice Willkommen Solar Ja, Clown Parlor Clown Charmy Ah, f**k Ich hab verkackt Clown Parlor Hab ich ge-dingst Ah, Bob Clown Charmy maybe Ne, gekickt Clown Charmy Clown Charmy Full Lodge Hast du nicht? Clown Charmy Ja Kriegt jetzt nicht Clown Parlor Reclown Charmy selber mit in der Welt Ich hab Clown Clown Charmy Komm rein wieder Du bist fein Ich Clown Charmy hier Ja, maybe Ding und es stirbt Clown Charmy Clown Charmy Clown Charmy Clown Charmy Jetzt Clown Parlor low Clown Charmy Hab dich Ich geh auf Charmy wieder Ja Komm mal Reclown Parlor Clown Parlor Clown Parlor noch einmal Soll ich switchen? Soll ich switchen? Ja Ja, ja Na Full Lodge, aber ich trinket Ich hab's Clown Charmy gefakt No joke, ich hab's gefühlt, der ist giga tanky Clown Charmy Der fickt mich auch hart, wenn ich auf den Geer gefühlt Clown Charmy Ok Neue dir Charmy geht so bei ihr oben, hab ich das Gefühl Kann das Clown Parlor Nice Ne, gesilenced Kann ich Clown Parlor jetzt Du gehst Charmy Ne, leid mich Clown Parlor Ne, leid mich Ich zieh ihn, ja Ja, ne Guck mal wer spielt Ah, fuck Clown Parlor bekommen Reclown Parlor Ne, geht nicht Wir kommen Parlor jetzt Clown Parlor jetzt Clown Parlor noch einmal Bash Parlor Oh, jetzt machen die Go No Hast du was dafür? Ne, ne Dich Guck, dass er dir einfach von Charmy Gehen auf mich Ich bin drin hier Should be fallen Clown Parlor Ich Hab dich Getrinket Ich meinst dann verkockt Reclown Parlor Nice Clown Parlor noch einmal, Charmy ist fast um Gehen auf mich Gehen auf mich Clown Charmy Ne, Growning Hab dich, hab dich, hab dich Clown Parlor, Clown Parlor, Clown Parlor Soll ich das Wasser Schild hauen Egal Machen wir einfach Reclown Parlor Gelockt Reclown Parlor Kommst klar? Ich denke Ich kann ihn blinden, den Parlor Ja Ich hab ein S gezogen Jo, der ist geblindet, voll Oh? Habe ich irgendwie nicht aufgepasst? Ich hab, äh Maybe ein Dot drauf gehabt Ich kann nicht NS Ja, ich kann nicht NS'n Watch auf mir Das ist desarmt, das ist desarmt Nice Boah, mein Stunk ging nicht durch Clown Charmy Ne Ach, der hat noch Bubble Clown Charmy Ne Clown Charmy Jetzt hab ich's bekommen Willst du Charmy gehen? Ich geh auf was ich kann Clown Parlor, Clown Parlor, Clown Parlor Reclown Parlor Growning Reclown Parlor, Hodge Reclown Parlor Tall1000 Parlor Whomparlor nochmal Short Mentee Ach that they come and Mod Heifuck Einfach vollsetzt nixつma Geht schneller vorbei Eh...Pregiera? Das ist eh... Wie kennt man den? sehr bekannter worry eigentlich mit rock die werden wahrscheinlich nicht so schlecht spielen ich würde wenn ich kann ich muss die heilen und ich werde hier oben chillen ja wobei hier oben kann ich nicht chillen hast du nicht die range zum heilen ich hab ich muss reinkommen aber du kannst glaube ich trotzdem schon mal wenn ich hier stehe nicht also da noch genau hier da geutscht werden das ist auch hinter dem scheiß ding da ja komm wir gehen so rein ich stehe dann hier und ich komme raus einfach sobald die parlor open ich open einfach nicht ich weiß nicht ob ich den ding ansuchen sollte überhaupt aber der kommt aber vor fuck rap auf mir auf mir ist assam ok ich komme ich komme dir helfen oh ich habe getrinketet wohl blind auf mir aber ich weiß ich war gedottet was ein kack mit weiter ja der zieht den doch hart kannst du nicht erzählen oh mein gott ist der bad oh mein gott ich habe einen rock drauf sorry ich wusste nicht dass der kinnett ich ja der ist rein cast rein cast rein cast rein fuck him er hat fairy acht so die können ja resitmen die bobs alter ich bin voll gerappt aber ich sitz oh come on bro ich glaube ich verkack hier ein bisschen gerade vor ort schafft mir das ich habe empfohlen bei an Klampala, Klampala, Klampala Geh du links Gehst du mich? Ja Digga, wie kann der so lange überleben? Geht nie gemisst du was denn? Ja ich geh ins Palo Klampala, Klampala Er hat gleich wieder Rap Geht los, ja Geht in die andere Richtung Voll Rap, ich hab keinen Trinket, ist scary maybe Er kriegt einen Zap auf mir Muss Dev spielen Ok nee, hat keinen Zap bekommen Kannst wieder aufgehen Ich Clone Rock, wenn er rauskommt Clone Rock, lass mal Palo gehen Ja Ich will den Rogue ja auch Endlos zu ziehen Hab ich geblindet? Oh scary Ja das ist aber Arsch der Welt Ich kite, ich kite, ich kite Dann musst du den Rogue leiden, ja ja Rogue bleibt bei mir Zap mich Ist aufgemondet Fuck Ziegcloak Ja hab ich Maybe auch evasion oder so Noch zwei Sekunden drin Ok, kannst wieder rein denk ich Ja Kannst du den Rogue keepen? Mal probieren Mal probieren Hab ich gegouged Ja, ist gekippt Ich brauch eine Oh fuck man, werde ich keinen nehmen Don't rock, don't rock, don't rock Auf das denk ich was da kommt aber das war klaus